Liebe Schwestern und Brüder und liebe Jugendliche und liebe Kinder, das Wort Liebe ist so weit verbreitet. Ich liebe Jesus, ich liebe Gott, ich liebe meine Frau, ich liebe meinen Mann, ich liebe meinen Hund, ich liebe meine Kinder. So die Liste geht weiter und weiter. Aber das gleiche Wort Liebe wird für Gott, Personen, Tiere, Dinge, Ereignisse und so weiter verwendet. Die Liebe und ihre Erfahrung unterschieden sich je nach Beziehung des einen zum anderen. Die Liebe zwischen Mann und Frau ist ganz anders als zwischen Mutter und Kinder. In den heutigen zweiten Lesung und des Evangeliums wird das Wort Liebe fast 20 Mal verwendet. Jesus sagt im heutigen Evangelium, bleib in meiner Liebe. Wenn wir Jesus als Antwort auf seine Liebe lieben, dann sollen wir in seiner Liebe bleiben. Er sagt, halte meine Gebote und du wirst in meiner Liebe bleiben. Das Gebot zu halten und in der Liebe zu bleiben sind miteinander verbunden. Wenn wir einen Menschen nicht lieben, würden wir niemals zuhören, was auch immer der Mensch sagt, und wir bleiben immer kritisch. Der Moment, in dem man anfängt, jemandem zuzuhören, gibt einen Hinweis darauf, dass diese Person die andere Person liebt und akzeptiert. Diese Liebe und das Zuhören beginnen von zu Hause aus. Wir leben heute und sind aufgrund der Liebe unserer Mutter und ihrer Führung im Leben aufgetaucht. Wir beten besonders heute, wie ich früher gesagt habe, für unsere Mutter, ob sie hier oder einem anderen Ort oder in einem anderen Land oder bei uns wohnen oder zu ihrem ewigen Lohn gegangen sind. Wir danken Gott auch für alle Mütter. Es gibt ein schönes spanisches Sprichwort. Eine Unze Mutter ist besser als ein Pfund Geistlicher. Das Wort Mutter ist gleichbedeutend mit Opferliebe in ihrer reinsten Form, wie sie Jesus in seiner Abschiedsrede gegeben hat. Liebt einander so, wie ich euch geliebt habe. Lassen Sie uns an diesem Muttertag dankbar zugeben, dass wir nicht in gleichem Maße all die Liebe zurückgeben können, die unsere Mütter uns geschenkt haben. Lassen Sie uns daher unseren Müttern heute danken, indem wir ihnen unsere Liebe schenken, wenn sie am Leben sind, und indem wir ihnen unsere Gebete anbieten, wenn sie für ihren ewigen Lohn gegangen sind. Als Papst Pius X. zum ersten Mal Bischof wurde, erlebte er einen Hauch von Eitelkeit, als er stolz seine Hand zu seiner liebenden Mutter hob und sagte, Mutter, sieh dir meinen Bischofsring an. Seine Mutter kehrte zurück, indem sie ihre ältere und abgenutzte Hand mit ihrem Ehering hochhielt und sagte, ohne diesen Ring hättest du diesen Ring nicht. Wer kann ehemals den Platz einer Mutter einnehmen, die uns geboren, ausgebildet, ihre Zeit und Gesundheit für uns geopfert hat? Wie wir wissen, die beiden großen Gebote sind die Liebe Gottes
und Liebe anderer. Der Befehl im Alten Testament war, unseren Nächsten wie uns selbst zu lieben. Jesus legt es ein bisschen höher. Dies ist mein Gebot. Liebt einander, wie ich euch liebe und noch meine Liebe zeige. Seine Liebe zu uns war eine Opferliebe. Er hat sein Leben für uns hingelegt. Denken Sie nur daran, wie oft unsere Mutter viele Dinge für uns geopfert hat. Jede Mutter ist ein lebendiger Jesus für ihre Kinder. Es gibt viele Mütter hier in unserer Pfarrgemeinde. Das alle glauben. Wie viel Opfer, Zeit, Liebe und Sorge haben sie für ihre Kinder? Das ist die Opferliebe. Und sie sind auch Kinder ihren Eltern. Es gibt auch ihre Großeltern, Großmutter und Mutter auch. Die Liebe einer Mutter ist der Grundstein, um Gott und den Nächsten zu lieben. Mutterliebe ist etwas ganz Besonderes, mit dem man nicht vergleichen kann. Wie Sie wissen, bin ich für meinen Urlaub nach Indien geflogen. Als meine Mutter in der Ferne mein Kommen sah, kam sie auf mich, umarmte und küsste mich und weinte vor Freude. Als ich mich darauf vorbereitete, vom Haus zum Flughafen zu fahren, war meine Mutter den ganzen Tag so traurig und weinte. Ich habe schon einmal mit Ihnen meine Erfahrung geteilt. Es gab viele Tage in meinem Leben, an denen meine Mutter hungrig blieb und mir und meinem Bruder Essen gab. Was habe ich eigentlich für sie getan? So mich zu lieben. Sie alle haben auch eigene Erfahrungen wie ich. Eigentlich habe ich durch die Liebe meiner Mutter Gott kennengelernt, verstanden und mich in ihm verliebt, ein Priester zu werden. Diese Erfahrung kann niemals mit Worten erklärt werden. Das ist die Mutterliebe. Ich bitte Sie alle, ein paar Minuten Ihre Augen zu schließen. Mit geschlossenen Augen können wir zurück in unsere Vergangenheit reisen. Wir können Menschen sehen und mit ihnen sprechen. Wir können unser vergangenes Leben so betrachten, wie es war. Bleiben Sie einfach ruhig. Und folgen Sie bitte meinen Anweisungen und reisen Sie mit. Wie war ich wie ein Kind? Wie war meine Erfahrung als Kind mit meiner Mutter? Wie hatte sie mich in den Kindergarten und in die Schule gebracht? Wie hat sie eigentlich mich besorgt? Wie hatte sie Bedenken, dass ich gut aussehen könnte? Dazu, was hat sie gemacht?
die Zeiten, die ich als wachsendes Kind mit meiner Mutter lebte. Erinnern Sie sich einfach an Opfer, die Führung, die Begleitung Ihrer Mutter in Ihrem eigenen Leben. Mit diesen Gedanken bleiben Sie mit dankbaren Herzen. Danke, Mama, für alles, was du für mich getan hast. Ich bin da hier wegen dir. Danke dir für alles, dass du da bei mir bist oder du bei mir geblieben bist.